So, Löwin, bass aff. Ich mach mer noch e paar Nägel. Scharniere brauchst du nimmer, gell? Ich war nie eine Söldnerin und habe meine Dienste nie verkauft. Ich war immer für mich selbst auf Abenteuerreise. Und jetzt galoppieren mer zur Astrid. Die kriegt jetzt e kleines Geschenk. Astrid, Baby, bin zurück. Dein liebster Kater ist wieder da. Ihr seid zurück. Gut. Also, was nun? Das ist nicht euer Ernst. Ihr glaubt, dass ich einen Spaß mach? Was ist das? Bei Sithis, ihr meint es ernst? Den Kaiser von Tamriel töten. Die Dunkle Bruderschaft hat seit der Ermordung von Pelagius nichts Derartiges getan. Um genau zu sein, hat es seit dem Attentat auf Uriel Septim niemand mehr gewagt, einen Kaiser von Tamriel zu ermorden. Und das ist schon über 200 Jahre her. Nein, das würde sie ganz sicher nicht. Und aus welchem Grund auch immer, sie hat sich entschlossen, Motiers Informationen an euch weiterzugeben. Ich bin mir nicht sicher, was hier genau vor sich geht. Ob ihr nun tatsächlich der Zuhörer seid, ob es sich um einen Zufall handelt oder etwas ganz anderes. Doch was wir nun vor uns haben. Und ob wir das werden. Wenn wir damit erfolgreich sind, wird die Dunkle Bruderschaft wieder respektiert und gefürchtet sein wie seit Jahrhunderten nicht mehr. Glaubt ihr wirklich, ich würde eine Gelegenheit auslassen, meine Familie zu Ruhm und Ehre zu führen? Aber das ist mir alles etwas zu viel. Ich brauche Zeit, um den Brief zu lesen, zu überlegen, wie es weitergehen soll. Und dann dieses Amulett. Ich denke, dass jemand dieses Amulett begutachten muss. Ich will wissen, woher es stammt, wie viel es wert ist und ob wir es tatsächlich verkaufen können. Und es gibt nur einen Mann, der uns in dieser Sache helfen kann. Delvin Mallory. Er ist ein Hehler, arbeitet nur für sich selbst. Er operiert vom Rattenweg aus in Rifton. Gebt mir den Brief, bringt Mallory das Amulett. Findet so viel heraus, wie ihr könnt, und verkauft es, wenn er daran interessiert ist. Er wird euch einen Bürgschaftsbrief anbieten. Das geht in Ordnung. Delvin Mallory und die Dunkle Bruderschaft hatten bereits miteinander zu tun. Wir können ihm vertrauen. Beim Rattenweg, da kenn ich mich aus. Delvin Mallory. Sind wir denen schon begegnet? Schon, oder? Kommt mir bekannt vor. Ja, gut. Astrid, bin fort. Löwin, weiter geht's. Wir müssen zu Delvin. Südliches Bollwerk. Jedes Mal sag ich's, gell? Drum war ich noch nicht. Markarth gibt nix mehr. Aber in Rifton. Delvin, da muss ich eh um mich. Ein Feind in der Nähe. Wo siehst du da einen Feind? Da ist kein Feind weit und breit. Dann stimmt es also, was man sich erzählt. Zur morgendlichen Stunde in Rifton. Drachen gefangen und ihr habt ihn befreit? Bei den Göttern. Wo spricht der? Warum habt ihr das getan, Mann? Wer ist das doch? Wenn ihr auf ein Almosen aus... Boli ist irgendwo in der Nähe, um die Armen mit seinem Unsinn über Schau, ja, brauche ich die Almosen. Wenn eure Loyalität dem Kaiserreich gilt, haben wir uns nicht viel zu sagen. Der Boli? Ihr seid neu in der Stadt, was? Ganz sicher zum Angeln hier. So, wir müssen noch drunt, oder? Wo waren die annere? Kalia in der zersplitterten Flasche. Also praktisch. Sind eh alle unten. Meine Mutter war eine starke Frau. Sie ist diejenige, die mir meine Schwertkampftechniken beigebracht hat. Könnt ihr euch das vorstellen? Eine der Wachen will gesehen haben, wie ein Magier wie aus dem Nichts. Scheiß auf die Wachen. Er sagte, es sei ein Hinab ins Grab. Ein Schlüssel erforderlich? Bitte ernst? Ich hab keinen Key. Ich bin doch do eini, oder? Hab ich einen Key abgelegt? Kann ich sein? Ja, das heißt ja. Wie komm ich da wieder rein? Durch den Rattenweg. Der bescheuert oder was? Oder ist da irgendwas faul, ha? Kann nicht sein. Die Lage könnte stinken, wenn du mich fragst. Kann mich aber nicht erinnern, dass ich einen Schlüssel abgelegt hätt. Fräulein Kalia. Ich bin froh, dass ihr hier seid. Schon, gell? Ich glaube, einige argwöhnen bereits, wer ich bin. Seid ihr bereit, der Gilde entgegenzutreten? Der Mercer. Gibt's den Mercer noch? Oder war der tot? Ich weiß gar nicht mehr. Haltet die Augen offen. Ich bin nicht sicher, was uns erwartet, wenn wir die Zisterne betreten. Ach so, wahrscheinlich war deswegen zu. Kalia! Bleib mir am Arsch. Dann passiert da nix. Der war der letzte Heuler. Wo war denn der Delvin? Willkommen in unserer netten... Werft einen Blick drauf. Pass auf, 4000 Gold, das ist gut. Dann kriegst du von mir meine Rubine. Ein Messer der Anziehungskraft. Brauch ich das? Der ist leer. Weg damit. Pass auf, Kalia. Löwin, weiter geht's. So, gibt eine Rauferei, oder wie? Ihr solltet einen verdammt guten Grund haben, hier bei diesem Mörder zu sein. Brynjolf. Bitte senkt die Waffen, Delvin, damit wir reden können. Also Delvin, die such ich grad. Ich habe den Beweis, dass ihr alle hintergangen worden seid. Keine Tricks, Kalia, oder ich töte euch auf der Stelle. Wie sieht denn dieser sogenannte Beweis aus? Ich habe Gallos Tagebuch. Ich glaube, ihr werdet seinen Inhalt als verstörend empfinden. Die quatschen mir dazwischen. Ihr hättet mich auf dem Höhepunkt meiner Abenteurerkarriere erleben sollen. Ich war furchtlos und bin zu viele Risiken eingegangen. Aber genau darum ging es. Das kann nicht sein. Das kann nicht stimmen. Ich kenne Mercer schon so lang. Es ist wahr, Brynjolf. Jedes Wort. Mercer hat die Gilde seit Jahren bestohlen. Direkt unter eurer Nase. Es gibt nur eine Möglichkeit herauszufinden, ob sie die Wahrheit sagt. Delvin, ihr müsst die Schatzkammer öffnen. Wartet nur einen kurzen, gesegneten Moment, Brin. Was steht in diesem Buch drin? Da steht, dass Mercer uns seit Jahren bestiehlt. Gallus kam ihm auf die Schliche, bevor man ihn ermordet hat. Wie konnte Mercer eine Schatzkammer öffnen, für die man zwei Schlüssel benötigt? Das ist unmöglich. Hat er sich den Weg freigehackt? Diese Tür hat die besten Schlösser, die es für Geld zu kaufen gibt. Die kann man nicht aufbrechen. Er brauchte das Schloss nicht aufzubrechen. Wovon spricht sie da immer? Benutzt euren Schlüssel für die Schatzkammer, Delvin. Wir öffnen sie und finden die Wahrheit heraus. So, such die Wahrheit. Ich hab's mit meinem Schlüssel versucht. Aber die Schatzkammer ist noch immer so fest verschlossen wie die Rezeptschatulle des Feinschmeckers. Probiert jetzt mal euren. Ja, Mona, hat er angeschmiert. Bei den Acht. Es ist weg. Alles ist weg. Kommt alle rein. Pass auf, die Moneten sind fort, gell? Das Gold, die Edelsteine. Alles fort. Dieser Dreckskerl. Ich bringe ihn um. Vex, legt das weg. Sofort. Wir dürfen nicht den Kopf verlieren. Wir müssen uns beruhigen und konzentrieren. Tut, was er sagt, Vex. Das ist jetzt nicht gerade hilfreich. Schön. Wir machen es auf eure Art. Vorerst. Delvin, Vex, behaltet die zersplitterte Flasche im Auge. Wenn ihr Mercer seht, sagt es mir. Wenn ich Frei sehe, reiße ich ihm eigenhändig die Augen aus dem Schädel. Kann ich etwas für euch tun? Der Gilde stehe ich immer gern zur Verfügung. Wirf mal da en Blick drauf. Oh, ich verstehe. Tja, ihr macht euch wirklich überall Freunde, nicht wahr? Nun, und wie geht es Astrid denn so? Richtet ihr doch bitte aus, dass sie mal wieder vorbeischauen soll. Auf ein Met, einfach mal wieder zum Plaudern. Es geht ums Geschäft, natürlich. Was für eine Art Geschäft denn? Lasst mich mal sehen. Wo habt ihr das nur her? Nein, sagt nichts. Ich will es gar nicht wissen. Dies ist ein Amulett des Kaiserlichen Ältestenrates. Sie werden speziell für jedes Mitglied hergestellt. Es ist ein kleines Vermögen wert. Nichts, was man einfach so hergeben würde. Passt auf. Es ist nicht meine Aufgabe, der Dunklen Bruderschaft zu erklären, wie sie ihre Geschäfte führen soll. Aber wenn ihr ein Mitglied des Ältestenrates getötet habt, dann... Kaufen. Das. Ein Amulett des Ältestenrates. Oh ja. Oh ja, natürlich. Einen Augenblick bitte. Hier. Das ist ein Bürgschaftsbrief. Nur Astrid kann ihn nutzen für alle Dienstleistungen oder Gegenstände, die ich anbieten kann. Das entspricht unserer normalen Abmachung. Bringt ihn eurer reizenden Auftraggeberin. Mit meinen besten Grüßen. Ein Bürgschaftsbrief. Aha. Na gut, wenn er meint. Ich habe jede Menge Aufträge zu vergeben. Du, die Aufträge, ich kann das selber machen. Jetzt brauchst du Geld. Ich hab eins. Bevor ihr bei der Suche nach Mercer helft, muss ich wissen, was ihr von Kalia erfahren habt. Alles. Bevor ihr bei der Suche nach Mercer helft, muss ich wissen, was ihr von Kalia erfahren habt. Ich weiß schon alles. Alles. Das habe ich befürchtet. Dem letzten Eintrag in Gallus' Tagebuch nach zu urteilen, war er kurz davor, Mercers Aktionen aufzudecken. Sonst noch etwas? Was? Nachtigallen? Ich dachte immer, das sei nur ein Märchen. Eine Möglichkeit, den Gildennachwuchs auf Linie zu bringen. Hat sie euch sonst noch etwas erzählt? Sie wollte Mercer vor Maven schlecht machen, was? Gerissen. Gab es sonst noch was? Dann habe ich eine wichtige Aufgabe für euch. Ihr müsst in Mercers Haus einbrechen und nach Hinweisen über seinen Aufenthaltsort suchen. Ja, ein Geschenk des Schwarzdorn-Clans, nachdem sie die vorherigen Besitzer rausgeworfen hatten. Es heißt Gut Riftwald. Er ist nie da und zahlt eigentlich nur Instandhaltungskosten. Ein Typ namens Wald bewacht das Haus. Seid vorsichtig, Bürschchen. Das ist wirklich der letzte Ort in Himmelsrand, an den ich euch schicken möchte. Findet einen Weg hinein, holt die Informationen und verschwindet wieder. Ihr dürft jeden erledigen, der euch im Weg steht. Ja, Brynjolf, ich war schon an schlimmeren Orten. Gute Frage. Ich war selbst nur ein paar Mal dort, allerdings gemeinsam mit Mercer. Wenn ihr an seinem Wachhund vorbeikommt, solltet ihr es auf der Rückseite mit der Rampe zum Balkon im ersten Stock versuchen. Nein, das ist so eine verrückte Erfindung, damit Mercer schnell verschwinden kann. Ich denke, dass ein gut platzierter Schuss auf den Mechanismus der Rampe sie absenken sollte. Ein Wachhund? Ja gut, scheiß auf den. Den erschlag ich. Seid in Mercers Haus vorsichtig. Ich will niemanden mehr an diesen Wahnsinnigen verlieren. Pass auf, wir brechen jetzt in Mercers Haus ein. Wenn das Wetter es zuließ, gingen Eren und ich. Ja, du, wart immer. Vipir Saphir. Mercer soll es nur wagen, hierher zurückzukehren. Na, sieh doch, ha? Auf Krawall aus. Wenn er nur einen Fuß in die Zisterne Die Burschen. setzt, dann hack ich. Ja, das geht wieder. Hab mich schon gewundert. Wie hat das geheißen? Riftwald. Haus Riftwald. Gleich da vorn. Rifton steht unter meinem Schutz und ihr benehmt euch besser. Gut Riftwald. Warum? Die is offen, natürlich. Da drum. Da, wir brauchen einen Key. Der hinter, oder? Für die depperte Gatter. Da is auch zu. Was is das für ein Bengel? Ist da jemand? Ha! Hab ich euch! Was möchtet ihr? Die Halle der Toten. Das wird wunderbar. Kenne mir da hinten ohne, oder wie? Aha. Ein Profi wieder, kommt da rein. Mit Mühe und Not. Manchmal dauert's aber. Liegt aber grad an den billigen Dietrichen. Mechanismus. Aha. Gut, da noch Kasperl, mir wurscht. Wir sind schon fast drin. Zefix. Expertenstufe, gell? Die is schon e bissel lästig. Dann nimm das genau. So, wir scheitern nicht an dem Schloss, der, das weiß ich. Oh Gott, ich krieg die Krise. Da is Licht, schü. Das war's. Er nimmt's auf den Millimeter genau. Ist das aber eine Überraschung. Löwin, kein Gequatsch jetzt. Schau an. Wir haben hier wohl einen Helden. Wer denn das da? Also, der Marodeur wird ein bissel schleichen. Wenn's erlaubt wird. Zerschlungen. Der blöde Hammi. Also, ich würd ja schleichen. Was is denn mit die zum Treffen? Ein Hinweis. Das haben sie verrammelt. Die schäbige Haube. Die Bella-Statue. Wert 100. Ich kann sie behalten. Da geht noch weiter, schü. Einen Hahn. Wir benötigen allerdings einen Hinweis. Irgendein fetten Papier oder so. Nord, erhebet euch! An den Eigentümer, ja, pass auf. War das gut? Aa nix. Aber hallo. Also bumm, ich glaub, da sin wir richtig dran. Eventuell. Oh, Scheiße. Löwin, wie schnell bist denn du? Zumindest hat er die Lage gut abgesichert. Erhöht aber. Indiana Jones lässt grüßen. Hab ich irgendwie ein Problem hier? Eine Falle auslösen. Wobei, paar Pfeile. Wie steht gewickelt? Eben. Die rote Küche. Die blaue hab ich schon gelesen. Die trolle argonische Maid. Mercers Pläne. Aha, jetzt. Ich mein, die kennen uns aus. Die Scheißgeister. Und wo geht do hin? Das Gewölbe. Aha, das ist ja. Das war die Abkürzung, schön. Brynjolf. Bin ich wieder da. Und jetzt bin ich. Ja, da bin ich rausgekommen. Alter, Mutter, geh her da. Ich kenn mich aus. Wir haben die Stadt abgesucht und mit jedem Kontakt gesprochen. Narsa bleibt spurlos verschwunden. Ja, Kumpel, red mit mir. Hattet ihr mehr Glück? Hattet ihr mehr Glück? Ja, selbstverständlich. Bei Shors Bart. Er ist hinter den Augen der Falmer her? Das war Gallus' Projekt. Wenn er sie in die Hände bekommt, hat er ausgesorgt und wird für immer verschwinden. Einverstanden. Er hat der Gilde alles genommen und sich eines der letzten großen Beutestücke schnappen zu wollen, ist eine Beleidigung. Ich habe mit Kalia gesprochen und sie für die Behandlung durch die Gilde entschädigt. Nun möchte sie mit uns beiden reden. Schnell, wir haben keine Zeit zu verlieren. Bis zum nächsten Mal, Bürschchen. Bürschchen. Katerchen, wenn ich bitten darf. Kalia, wo ist die? Da ist. Die Dame mit der Pornostimme. Jetzt nicht, Bürschchen. Kalia hat gesagt, es sei wichtig. Also, Löwin, im Moment bist du nicht wichtig. Ihr braucht etwas? Wer sagt das? Jetzt nicht, Bürschchen. Der Rune. Geh lieber. Kalia hat gesagt, es sei wichtig. Brynjolf, es ist Zeit, über Mercers Schicksal zu urteilen. Bis ein Gildenmeister gewählt ist, kommt diese Entscheidung euch zu. Ja, und ich habe eine Entscheidung getroffen. Welche? Mercer Frey hat versucht, euch beide zu töten. Er hat die Gilde betrogen, Gallus ermordet und unsere Zukunft gefährdet. Er muss sterben. Wir müssen sehr vorsichtig sein. Toll, was für ein Wunder. Brynjolf. Mercer ist eine Nachtigall. Hätte das auch Ein Kind von Nocturnal. Dann ist es alles wahr. Alles, was ich gehört habe. Die Nachtigallen, ihre Loyalität zu Nocturnal und das Dämmergrab. Ja, darum müssen wir uns bereithalten und Mercer auf Augenhöhe begegnen. Direkt außerhalb von Rifton, hinter dem Südosttor, führt ein schmaler Pfad den Berghang hinauf. Am Ende dieses Pfades befindet sich eine Lichtung mit einem alten stehenden Stein. Ich möchte euch beide bitten, mich dort zu treffen. Ich muss noch einige Vorbereitungen treffen. Wir treffen uns beim Stein. Triff Kalia beim Findling. Ich bereite mich darauf vor, zum stehenden Stein zu gehen. Was gibt es? Ich bereite mich darauf vor, zum stehenden Stein zu gehen. Sie bereitet sich vor. Was gibt es? Nichts gibt's. Ich geh jetzt. Pass auf, das ist die Nummer mit der Kalia. Die 10 Fassel. Hilft den Einwohnern von Hamfinger. Wo war denn das? Da hinten ist Hamfinger? Nicht dein Ernst? Du, sag mal, wie schaut's denn aus mit dem Splitter? Einen hätt ma noch, gell? Der Findling, gleich da drum schön. Die war die Nummer mit dem Bolzen. Solstheim. Erstatte Astrid Bericht. Jetzt, oder wie? Also, Kalia, wohin die higemacht? Do is. Ich komm gleich zum Findling. Wenn ihr das Schießen trainieren wollt und genug Geld habt, bin ich bereit, euch zu unterrichten. Unterrichten, ja, von dem will ich nix mehr. Kommt gerne wieder, wenn ihr eure Schießkünste verbessern wollt. Bin der Meister des Bogens. Ja, wir können einen Moment reden.